Hi Leute, wir schauen uns heute mal an, wie man mit Svelte so eine Typewriter-Komponente schreiben kann. Die Idee ist, dass wir hier eine Liste von Wörtern übergeben und dann werden die hier nach und nach eingetippt, als ob man halt so eine Schreibmaschine hat. Und man kann auch noch verschiedene Parameter übergeben, die so ein bisschen die Geschwindigkeit und die Wartezeit hier beeinflussen. Der Vorteil darin ist, dass man das in so einer Komponente hat, ist, dass man jetzt einfach das wiederverwenden kann. Also angenommen, ich mache mal hier sowas, einfach nochmal so einen Paragraphen und schreibe da mal so ein paar Sprachen rein, dann müssen wir nichts nochmal programmieren, ne? Dann funktioniert das ganz genauso. Man könnte zum Beispiel auch die Speed ändern, dann wird es halt so ein bisschen langsamer hier getippt bzw. entfernt. Ja? Genau, das werden wir alles in einem Svelte REPL machen, also auf svelte.dev/REPL kann man halt hier direkt Svelte-Anwendungen im Browser programmieren. Man muss das nicht unbedingt hier in seiner IDE machen. Und wir werden also diese Typewriter-Komponente schreiben. Und wie gesagt, die Idee ist, dass man die nur einmal schreiben muss und dann kann man die mehrfach wiederverwenden. Und bei mir war der Kontext, dass ich so einen Typewriter-Effekt auf meiner Portfolio-Website benutzt habe und geschrieben habe und das wollte ich mal mit euch teilen. Es gibt natürlich schon viele Komponenten sozusagen auf dem Markt, die sowas machen, aber meistens wird dann nur ein Wort hier vorgegeben. Und wenn man zum Beispiel auf seiner Portfolio-Website schreiben möchte, was man alles so macht, dann kann man ja hier einfach mehrere Wörter eingeben, ja? Oder wenn man zum Beispiel mehrere Sprachen spricht, I speak, sowas, ne? Dann eignet sich das natürlich so zu machen, über mehrere Wörter. Okay, ich starte mal hier in einem leeren Svelte REPL. Da erstelle ich erstmal eine Komponente, die nenne ich typewriter.svelte. Und die möchte ich jetzt hier in meiner Hauptkomponente r.svelte einbetten. Das heißt, ich importiere die. Und rendere jetzt die in meinem Markup hier mal. So, jetzt ist noch nichts Spannendes, ja. Also hier something, also hier sieht man schon mal in der Vorschau die Komponente. So, und jetzt möchte ich ja auf jeden Fall hier als Props, deswegen jetzt Export let, die Liste an Wörtern übergeben. Das sei mein leeres Array, wenn ich nichts übergeben habe. Der meckert jetzt hier gerade rum, weil ich nichts damit mache. Das heißt, hier kann ich jetzt eine Liste von Wörtern übergeben, in geschweiften Klammern, weil das ein JavaScript-Ausdruck ist. Und sagen wir mal, das ist jetzt hier meine Liste von Lieblingstieren. Da kann man natürlich reinschreiben, was man möchte. Wie gesagt, das ist halt wiederverwendbar. Und dann können wir jetzt zum Beispiel mal einfach das erste Wort hier rendern, ja, also mit geschweiften Klammern können wir jetzt hier einen JavaScript-Ausdruck anzeigen, zum Beispiel hier 0, ja, oder 1, 2, 3, wenn er undefined. Das heißt, wir sollten schon mal so einen Index hier festlegen, damit wir wissen, welches Wort wird gerade hier angezeigt, zum Beispiel Index 0, 1, 2, ne? Das heißt, wir könnten jetzt zum Beispiel schon mal ganz einfach Folgendes machen. Wir machen einen Intervall und eine Funktion übergeben wir da, Typewriter-Effekt, und die geht dann meinetwegen alle 200 Millisekunden. Diese Funktion Typewriter-Effekt, die macht jetzt mal Folgendes. Die inkrementiert einfach den Index, also der sollte anfangs 0 sein. Aber falls der jetzt länger ist als die Anzahl der Wörter, dann geht das natürlich nicht, dann setzen wir den Index wieder auf 0. So, dann haben wir hier schon mal diese viel zu schnelle Animation, sagen wir mal 1 Sekunde. Dann werden halt diese Wörter hier durchpermutiert, ne? Achso, das hätte ich vielleicht so schreiben sollen, ja. So, und jetzt wollen wir die aber sozusagen der Reihe nach aufblättern. Und dafür legen wir noch eine zweite Variable fest, nämlich die Länge des Wortes, das angezeigt wird. Okay, das heißt, anfangs ist es die gesamte Länge. Und jetzt hier mache ich einen Substring. So, das heißt, zurzeit ist ja das erste Wort Cats, Punkt, das heißt, wir haben nur 5 Zeichen, deswegen werden jetzt zurzeit immer nur 5 Zeichen gezeigt, ne? Okay. So, das war jetzt nur so ein bisschen die Idee. Jetzt wollen wir mal mit dem eigentlichen Typewriter anfangen. Also da brauchen wir auf jeden Fall schon mal die Richtung, in der getippt wird, ja, oder entfernt wird. Das nenne ich mal Grow Direction. Da ist halt anfangs mal 0. Das soll bedeuten, dass wir jetzt nicht wachsen oder schrumpfen, sondern dass wir uns einfach mal anschauen, das Wort, was da steht.
Und dann machen wir halt hier so, dass nach einer gewissen Zeit soll das halt schrumpfen. Das heißt, wir machen ein Timeout. Und sagen wir mal nach einer Sekunde, das machen wir gleich noch ein bisschen variabel, dass dann die Grow Direction auf -1 festgelegt wird. Das heißt, jetzt Cats, ne, ist zu sehen und dann soll das sozusagen runtergehen. Das heißt, wir machen jetzt in unserer Funktion, die immer wieder aufgerufen wird mit diesem Intervall, einen Check. Wenn die Grow Direction -1 ist, dann dekrementiere halt die Länge. Aber das können wir natürlich nur machen, wenn die Länge überhaupt größer als 0 ist. Also wenn sie größer als 0 ist, dann dekrementiere sie. Okay. Dann sehen wir schon mal hier, das geht jetzt hier runter, ne? So. Und wenn wir jetzt die Länge 0 erreicht haben, dann wollen wir jetzt das nächste Wort wachsen lassen. Das heißt, wir setzen den Index 1 rauf. Aber da müssen wir jetzt wieder einen Check machen, ne? Könnte ja sein, dass wir jetzt schon beim letzten Wort angekommen sind und dann wäre es sozusagen wieder so, dass wir aber undefined sind. Das sollten wir natürlich nicht machen. Das heißt, wir machen hier einen Check. Wenn der Index kleiner ist als die Anzahl der Wörter, -1, also dann inkrementieren wir das. Ja. Andernfalls setzen wir Index wieder auf 0. Und das sorgt halt gerade für dieses zyklische Vertauschen hier. Das heißt, jetzt ist Cats, so ist ausgeblendet und jetzt wurde der Index inkrementiert. Das kann ich ja mal zeigen hier. Index. So, jetzt ist er zurzeit 0, jetzt ist er 1. Okay, und jetzt wird er zurzeit immer wieder 1 hochgemacht. Also eigentlich ist es ja so, dass wenn wir bei Länge 0 gelandet sind, dann wollen wir erstmal Grow Direction 0 machen. Oder das können wir ruhig mal auch hier machen, danach. Und erst nach einer gewissen Zeit wieder das Wort wachsen lassen. Sagen wir mal nach 200 Millisekunden. Also dann sei die Grow Direction nicht mehr -1 oder 0, sondern +1. Okay. So, das kann ich auch mal anzeigen lassen hier. Auch mal ein paar Graphen vielleicht sogar dafür. Also hier wird der Index angezeigt. Und hier wird die Grow Direction angezeigt. So, jetzt schrumpft es also. So, und jetzt passiert erstmal nichts weiter. Also die Werte sind richtig, ne? Aber wir haben halt in unserer if-Abfrage noch nicht den Fall abgehandelt, dass die Grow Direction +1 ist. Und das machen wir jetzt also, ja? Also falls die Grow Direction +1 ist, also wir wollen jetzt wachsen, da möchte ich jetzt die Länge nicht mehr dekrementieren, sondern inkrementieren. Und wieder müssen wir einen Check machen, ob das überhaupt möglich ist. Also das geht nur dann, wenn die Länge kleiner ist als die Länge des aktuellen Wortes. Das aktuelle Wort ist ja Words, an der Stelle Index. Und jetzt davon die Länge als String. Also in diesem Fall inkrementieren wir das. Und jetzt machen wir wieder den, obwohl ich kann ja jetzt schon mal das zeigen. Jetzt müsste das so sein, dass gleich Raccoons angezeigt wird. Ne? Schrittweise, weil wir halt immer wieder diese Funktion hier aufrufen und dann das hier gemacht wird. Okay, und jetzt sind wir am Ende hier angekommen. Und diesen Fall müssen wir jetzt abhandeln. Also, falls die Länge eben gleich schon der Länge des aktuellen Wortes ist, ja dann wollen wir jetzt erstmal wieder, dass es nicht weiter wächst. Es kann ja auch nicht weiter wachsen, aber auch nicht wieder sofort zurückgeht, sondern wir setzen erstmal die Grow Direction auf 0. Okay? Und erst nach einer gewissen Zeit soll es wieder schrumpfen. Und das hat den Vorteil, dass wir das fertige Wort auch ein bisschen sehen können. Und das ist ja auch so ein bisschen analog zu dieser Wartezeit hier, dass wir am Anfang auch das richtige Wort sehen können. Für eine Sekunde machen wir das hier auch mal mit einer Sekunde. In diesem Fall also wieder auf -1. So, und jetzt haben wir eigentlich schon so einen Effekt fertig. Cats, ja. So, und jetzt wird Raccoons eingetippt von dieser Komponente. Jetzt noch der Punkt. Und jetzt warten wir eine Sekunde.
Ja, ich habe jetzt den Eindruck gehabt, dass hier nicht eine Sekunde gewartet worden ist. Das müssen wir gleich mal debuggen. Punkt. Ja, okay, doch, das wurde, also der Punkt ist, dass unser gesamtes Intervall ja hier eine Sekunde geht. Deswegen wirkte das jetzt so, als ob der nicht länger wartet. Aber wenn ich jetzt zum Beispiel hier mal 2 Sekunden eintragen würde, so, warten wir mal kurz, bis er das wieder fertig getippt hat. Und jetzt wird er das ein bisschen länger fertig hier anzeigen. So, und jetzt geht er wieder zurück. Das hat man auch gesehen, ja. Nach einer gewissen Verzögerung wurde die Grow Direction wieder auf -1 gesetzt. Okay, jetzt kann man das hier, glaube ich, ausblenden. Und das hier kann man auch, glaube ich, ganz gut in so ein Span reinpacken. So ein bisschen deutlicher, dass das hier auch unser Markup ist. Wenn man möchte, kann man jetzt hier noch ein paar Styles hinzufügen oder auch als Props übergeben. Das mache ich jetzt aber nicht. Und ja, was wir jetzt nochmal ein bisschen besser machen, sind verschiedene Sachen. Also erstmal, wir haben hier so ein paar willkürliche Zahlen eingetragen. Das ist nicht gut. Wir sollten das sozusagen dem Consumer dieser Komponente überlassen, wie schnell das ist und was es für Verzögerungen da gibt. Zum Beispiel hier die Zeit, die gewartet wird am Ende des Wortes. Also das war ja sowohl hier als auch hier. Das heißt, dafür lege ich jetzt mal eine Variable fest. Also ein Prop genau gesagt. Export let wait after. Sagen wir mal, das ist 2 Sekunden. So, der meckert jetzt rum, weil ich es nicht benutze. Das mache ich jetzt. Nämlich einmal hier und dann hier. So, die andere Variable ist hier wait before. Also bevor ich das nächste Wort eintippe, sagen wir mal, das ist standardmäßig 500 Millisekunden. Und das benutze ich also jetzt hier in diesem Fall, ja. Also ich bin sozusagen zurückgegangen, bin bei Länge 0 und dann warte ich halt so lange, bis es wieder wächst. Und dann noch die Gesamtgeschwindigkeit, die ist zurzeit relativ langsam. Legen wir die mal ruhig auch auf 1000 Millisekunden fest. Und das war hier, diese Variable. Das ist also die Variable, mit der unser Intervall angewendet wird. Und jetzt muss ich diese Variablen hier natürlich noch übergeben. Speed sei mal ein bisschen schneller jetzt, zum Beispiel 200 Millisekunden. Wait after sei mal 2 Sekunden, das heißt für das fertige Wort sehen wir also 2 Sekunden. Und so ein leeres Wort, das sehen wir meinetwegen für 300 Millisekunden. Typewriter has unused export property wait after. Wahrscheinlich haben wir da noch was falsch gemacht. Ich dachte, ich habe das eingetragen. Also, ach so, das muss wait after heißen. Also, das ist ja der Fall, wenn wir das fertige Wort schon eingetippt haben. Und auch hier. Ja, sorry. Habe ich ein bisschen was durcheinander gemacht. Okay. Das heißt, jetzt wird es eingetippt. Jetzt warte ich 2 Sekunden hier. Jetzt wird es zurückgetippt mit dieser Geschwindigkeit. Und wenn es ein näheres Wort ist, dann wartet der 300 Millisekunden, bis er wieder anfängt zu tippen. Also nur mal so als Veranschaulichung, wenn ich hier 0 hätte, dann wäre es ein bisschen zu schnell, finde ich zumindest, dass sofort das neue Wort dann wieder getippt wird. Ist ganz nett dafür, so eine gewisse Verzögerung zu haben, dass man da halt die hier so ganz einfach anpassen kann. Und man kann das Ganze natürlich jetzt noch stylen, wenn man möchte. Das hat jetzt sozusagen nichts mit der eigentlichen Komponente zu tun. Das kopiere ich entsprechend auch einfach mal rein jetzt hier. Also zum Beispiel so. Und kann ich das alles in einem Paragraphen hier machen. Dann kann ich den Paragraphen halt stylen und damit halt den Text, den ich jetzt hier mit diesem Typewriter-Effekt versehe. Und ich schreibe noch davor I love, ja. Dann wird halt nur der letzte Teil halt animiert. Und das ist sozusagen der feste Teil. Das scheint ja schon perfekt zu funktionieren. Ich speichere das mal ab. Aber es gibt noch ein Problem. Und zwar zeige ich das mal anhand einer Nachricht hier. Nennen wir das mal Tick. Also jedes Mal, wenn diese Funktion Typewriter-Effekt ausgeführt wird, haben wir hier eine Log-Nachricht. Und jetzt haben wir hier schon irgendwelche komischen Fehlermeldungen. Ja,
Ich werde mal das kurz neu laden hier und schau mal, ob diese komischen Fehlermeldungen dann immer noch bestehen bleiben. Ja, die Fehlermeldungen sind weggegangen. Das war wahrscheinlich, weil wir ja vorher sozusagen beim Eintippen fehlerhaften Code eingegeben haben. So, und jetzt sieht man ja hier, dass alle 200 Millisekunden, sprich 5 Mal pro Sekunde, dieses Tick hier gelockt wird. Wie sieht denn das aus, wenn ich diese Komponente jetzt entfernen sollte? Also machen wir mal eine Variable hier, show, die ist anfangs mal true und nach 2 Sekunden oder meinetwegen 5 Sekunden wird show gleich false und wir packen diesen Paragraphen mal in diesen Block rein. Das heißt, der wird also nur gerendert, wenn show gleich true ist. So, jetzt ist es also da. Jetzt sieht man übrigens schon, es geht ganz schnell. Warum, werden wir gleich noch sehen. So, jetzt ist die Komponente nicht mehr da und trotzdem läuft offensichtlich dieses Intervall hier noch. Und nicht nur das, es läuft auch sozusagen aus vorherigen Initialisierungen dieser Vorschau. Und deswegen gibt es halt hier diese viel öfter als vorher anfallenden Ticks. Also wir haben mehrere Intervalle jetzt hier im Browser, die da gerade laufen, die offensichtlich eigentlich, also davon sollte eigentlich kein einziger Intervall laufen. Und also das muss man immer bedenken, wenn man in so einer Svelte-Komponente und auch generell halt so ein Intervall macht, dann muss man auch zusehen, dass wenn man die Komponente zerstört, dass das Intervall dann auch gelöscht wird. Und das machen wir jetzt. Also das kann man so machen. Wir importieren erstmal 2 Lifecycle-Funktionen von Svelte. Nämlich einmal on Mount und einmal on Destroy. Wie die Namen schon sagen, das eine ist halt die Funktion, die getriggert wird als Callback, wenn die Funktion das erste Mal gerendert wird. Und da eignet sich ja das hier da reinzupacken. Das heißt on Mount. So, jetzt können wir hier einen Callback übergeben und dann machen also diese 2 Sachen hier. Und bei on Destroy müssen wir jetzt dieses Intervall halt, ich breche das nochmal kurz um hier, dann müssen wir das Intervall wieder löschen. Das heißt, es lohnt sich dafür eine Variable anzulegen. Das ist anfangs halt undefined und hier setzen wir dieses Intervall, also diese Intervallvariable auf dieses Intervall. Und das hat halt den Vorteil, dass wir jetzt diese Funktion clear-Intervall anwenden können. Sobald wir halt die Komponente zerstören, machen wir hier clear-Intervall und übergeben halt das Intervall. So. Ich weiß nicht, warum er jetzt hier wieder einen Fehler hat. Ich aktualisiere mal kurz das Fenster. Ja, und es hat geklappt. Also ich zeige das nochmal. Ja, ich ändere hier mal irgendwas, zum Beispiel, dass nach 2 Sekunden ausgeblendet wird. So, jetzt haben wir so ein paar Ticks. Und sobald wir also diese Show-Variable auf False gesetzt haben, also diese Komponente zerstört wird insbesondere, wird also diese Callback-Funktion ausgeführt, wo das Intervall gelöscht wird und tatsächlich haben wir dann die Ticks nicht mehr. Und wir haben jetzt insbesondere auch nicht mehrere Intervalle laufen oder so, sondern wirklich auch höchstens nur ein und der wird dann wie gesagt gelöscht, sobald wir die Komponente entfernt haben. Also das ist wirklich ein Good Practice, alle Intervalle immer zu lernen, die in so einer Komponente anfallen, sobald man sie zerstört. So, das war jetzt aber nur hier zur Veranschaulichung. Ich mache das wieder weg. Und so. Und dann können wir die Log-Nachricht auch wieder entfernen. Das war ja auch nur zur Veranschaulichung. Ups, so. Ja, und jetzt sind wir hier fertig. Und wie gesagt, wir können jetzt ganz einfach das wiederverwenden. Zum Beispiel hier, was weiß ich, I like to code with JavaScript, Python und Prolog. So, dann wird das hier entsprechend gerendert, ja? Okay. Wie immer gibt es den Code, beziehungsweise in diesem Fall den Link zu diesem REPL in der Videobeschreibung und lasst es mich gerne wissen,
falls ihr weitere Svelte-Videos sehen wollt und was euch da interessiert. Ich kann mich da auch gerne nach euch so ein bisschen richten. Okay, bis dann, ciao.